Meine sehr geehrten Damen und Herren, mein Name ist Dr. Johann Hüttmeier und ich bin der Obmann dieses Riestad-Zentrum. Wir hatten heute schon am Vormittag eine interne Hauseröffnungszeremonie gestartet, aber heute sollten Sie auch als Nachbarn sehen, was geschieht denn hier oben und welche Hauptaufgaben stehen uns denn noch bevor. Und jetzt führt uns durch die Runde unsere Sibylle. Wir bitten dich, unsere Referenten aufzurufen. Jetzt habe ich hier, begrüße ich noch den Privatdozenten, Doktor, Diplom-Ingenieur Manfred Klell. Danke. Ja, danke für die Vorstellung, für die Einladung, meine sehr geehrten Damen und Herren, begrüße ich ganz herzlich. Ich bin auch ein alter Freund von Johann und er hat mich gebeten, hier ein paar Worte zu sprechen unter dem Titel Thermodynamik und großes Fahrzeug. Ich habe in Graz an der Technischen Universität Maschinenbau studiert und war dort 30 Jahre lang Professor für angewandte Thermodynamik. Ja, Thermodynamik ist die Lehre vom Energiefluss und da geht es um Naturgesetze, also nach denen die Natur funktioniert. Und das große Fahrzeug, das ist eine Richtung des Buddhismus und da im Buddhismus geht es auch um Naturgesetze. Also der Buddha hat erklärt, nach welchen Gesetzmäßigkeiten das Leben funktioniert. Und wenn man diese Gesetze kennt, sowohl in der Thermodynamik als auch im Buddhismus, kann man sich entsprechend dieser Gesetze verhalten, also im Einklang mit den Gesetzen leben. Und das ist meistens etwas angenehmer, als wenn man gegen Naturgesetze arbeitet. Und mich haben die Leute oft gefragt, also wie sind das so Gegensätze, ja, Thermodynamik, Buddhismus. Und ich habe immer gesagt, eigentlich ist das Gleiche. Ja, in Thermodynamik geht es um Naturgesetze und im Buddhismus geht es auch um Naturgesetze und es geht um den Fluss der Energie, sowohl in der Thermodynamik als auch im Buddhismus. Und Mahayana, also das große Fahrzeug, das ist die Richtung im Buddhismus, die sich vor allem auch um das Wohl der anderen kümmert. Und da möchte ich jetzt ein paar Parallelen ziehen. Thermodynamik, für die sich Physik, wenn Sie sich dunkel erinnern, der erste Hauptsatz der Thermodynamik: Energie kann nicht erzeugt oder vernichtet werden. Also Energie kann man nur umformen, aber nicht herstellen oder vernichten. Und der Geist ist auch Energie und deswegen ist also auch der Geist ohne Anfang und ohne Ende. Ja, das heißt, kann nicht erzeugt oder vernichtet werden. Und der Buddha hat gesagt, das ist eben auch wie bei der Energie, ohne Anfang, ohne Ende, das Kontinuum von Augenblick zu Augenblick, ohne Anfang, ohne Ende, das ist das Bewusstsein, der Geist. Also das ist dieses Spiel, ja, der Umformung, der Transformation, ohne Anfang, ohne Ende. Das geht also in diesem Kreislauf immer so dahin. Und man braucht sich also jetzt nicht den Stress machen, in diesem Leben alles zu verwirklichen zu müssen oder alles erreichen zu müssen, weil man hat unendlich viele Leben Zeit. Trotzdem ist es nett, wenn man in diesem Leben schon was macht, und so freut es mich, dass also da dieses Haus diesem Altruismus auch gewidmet ist, also dem großen Fahrzeug der Sorge um die anderen. Dann der zweite Hauptsatz der Thermodynamik, ja, heißt also Entropie, haben Sie vielleicht schon mal gehört, das ist eine Zustandsgröße, die mit Wärme zu tun hat. Es geht da aber um Chaos und Ordnung. Je höher die Entropie, umso mehr Unordnung, und je niedriger die Entropie, umso mehr Ordnung. Na, ich habe gesagt, Entropie nimmt zu, ist der zweite Hauptsatz, es geht bergab, das Chaos nimmt zu. Das heißt, man kann schon Ordnung schaffen in einem System, muss aber da Arbeit investieren, Arbeit zuführen, damit man also Reibungswärme abführen kann. Ja, und das heißt also Entropie, wir sind kein geschlossenes System, wo wir nur für uns alleine leben, sondern wir sind in einem offenen System, in einem Austausch mit anderen. Und es ist also wieder dieses große Fahrzeug, wie gesagt, wo es also um das Wohl der anderen geht.
Dann der dritte Hauptsatz der Thermodynamik heißt, die Entropie am absoluten Nullpunkt der Temperatur ist Null. Der absolute Nullpunkt der Temperatur, das ist bei minus 273,16 Grad Celsius. Das ist die Hintergrundtemperatur des Weltraums, also 0 Kelvin, minus 273 Grad. Und dort gibt es keine Bewegung mehr, keine Entropie, keine Wärme. Dort ist also die vollständige Starre. Und das buddhistische Prinzip, das da dazu passt, das ist die Leerheit. Die Leerheit, alles ist leer. Das ist also definiert ist die Leerheit nicht auffindbar bei Analyse. Also wenn Sie was analysieren, etwas suchen und nichts finden, dann ist das Leerheit im buddhistischen Sinne. Und in der Naturwissenschaft ist es so, wenn Sie jetzt da zum Beispiel die Säule da betrachten, die ist also sehr solide und starr und die funktioniert als Säule, trägt das Dach und das ist in der makroskopischen Welt unsere relative Wirklichkeit. Und wenn wir jetzt aber diese Säule analysieren, woraus besteht die, was ist die, und wir schauen da näher, dann gibt es die Moleküle, dann gibt es die Atome, dann gibt es die subatomaren Teilchen und letztlich lässt sich da nichts finden, außer Energiewolken und Materie, die also in der Quantenmechanik, in der Heisenbergschen Unschärferelation mit Ort und Zeit verknüpft sind, wo man aber nichts findet, was man sagen kann, das ist die Säule. Und der Buddha hat gesagt, genau dasselbe Prinzip trifft zu für alle Phänomene im makroskopischen, mechanistischen, normalen Leben, im relativen Leben funktionieren die Sachen nach verschiedenen Gesetzen, wie wir gehört haben. Aber wenn man die Phänomene analysiert und sucht, dann findet man nichts. Je genauer man schaut, umso weniger findet man. Und das ist die Definition der Leerheit. Und da hat der Buddha gesagt, man soll also die Erscheinungen nicht so ernst nehmen, weil sie sind nur Erscheinungen. Ja, das Leben ist wie ein Traum. Und wenn man was genauer definiert und sucht und analysiert, sieht man, da ist nichts. Das heißt jetzt nicht, dass nichts existiert, also kein nihilistischer Ansatz, aber auch kein existenzialistischer, alles existiert so, wie es erscheint. Der Buddha hat gesagt, es gibt zwei Ebenen der Wirklichkeit. Die relative, wo es funktioniert, die absolute, wo nichts auffindbar ist. Und in diese Zustände kann man sich in der Meditation versetzen. Und deswegen ist es also günstig, sozusagen im Einklang mit den Naturgesetzen Meditation zu üben und Ursache und Wirkung, eigentlich das wichtigste Naturgesetz. Also wenn ich eine Wirkung erzielen möchte, muss ich eine entsprechende Ursache setzen. Das sind wir aus unserem Alltagsleben gewohnt. Wenn ich einen Apfel haben möchte, dann setze ich einen Apfelkern in die Erde, dann brauche ich Sonne, Wasser, Licht und Zeit und dann wächst aus diesem Samen irgendwann einmal ein Apfelbaum. Und wenn es ein Apfelsamen ist, dann wird es ein Apfelbaum werden und es wird dann nicht ein Orangenbaum aus dem Apfelsamen kommen. Also die Wirkung ist immer entsprechend der Ursache. Und der Buddha hat gesagt, auch das ist ein allgemeingültiges Naturgesetz. Wenn Sie eine Ursache haben wollen, eine Wirkung haben wollen, müssen Sie die entsprechenden Ursachen dafür schaffen. Und eine der wichtigsten Wirkungen, die wir erzielen wollen, ist, dass es uns gut geht. Ja, also unser Glück. Jedes Individuum, jeder Mensch, auch jedes Tier, jedes Wesen will Glück erleben und nicht Unglück. Also will lieber Freude haben als Leid. Und nach dem Gesetz von Ursache und Wirkung muss man da die entsprechenden Ursachen setzen und Glück an den anderen Wesen Glück wünschen. Na, also Gewaltfreiheit, Wohlwollen, Mitgefühl, wie wir schon gehört haben. Und da schließt sich jetzt der Kreis, wenn wir also im großen Fahrzeug Buddhismus praktizieren und uns also in der Meditation schulen, dann ist es wichtig im Verhalten, wenn wir Glück verbreiten, Freude verbreiten, dass wir also die Motivation zumindest haben, für die anderen etwas Positives zu tun und ihnen Freude zu machen. Und in diesem Sinne, das ist also, wie der Dalai Lama immer sagt, kluge Egoisten schauen auf andere. Ja, also uns geht es gut, wenn wir schauen, dass es anderen gut geht.
Und in diesem Sinne alles Gute für dieses Haus. Lieber Johann, meine Damen und Herren, möge Glück daraus entstehen. Vielen Dank. Danke für den Vortrag. Es soll unser Haus begleiten. Es war lange Perioden des menschlichen Daseins immer zusammen Spiritualität, Kunst und Wissenschaft.